Bevor der ganze Köfterspieß-Wahnsinn hier beginnt und das Video weitergeht, wollte ich euch auf eine ganz wichtige Sache hinweisen. Khataristan aus Tataristan hatte uns eingeladen, angeblich zu einer VIP-Einladung, um den ersten Köfterspieß zu essen und so. Daraufhin habe ich klar und deutlich gesagt, Bruder, ich küsse dein Herz. Ich möchte aber da alleine sein, auch nicht mit anderen Influencern und so, wenn es geht, kein Bock drauf. Und also der Grund, wieso ich das gesagt habe, war halt wegen dieser ganzen Corona-Scheiße und den Müll, wisst ihr, wie ich meine. Dann waren wir da, ich habe nichts angekündigt, waren wir da und Bruder, ich sag dir ehrlich, da war die ganze Welt. Deshalb wollte ich mich entschuldigen, verzeiht mir, wenn nicht alle von euch Foto bekommen haben oder sonst was, weil ich bin nicht mit der Intention hingegangen. Ich wollte nur diesen Köftespieß probieren und daraus Video machen, fertig. Ich möchte selber nicht große Menschenmassen irgendwie in Gefahr bringen und dann habe ich viele gesehen ohne Maske, hat mir sehr leid getan. Trotzdem war dann Polizei da, hat alles geregelt, das Sicherheitsdienst von Katar hat alles geregelt, war dann doch noch alles gut, Event wurde nicht abgeblasen, wenn es rechtswidrig wäre, wäre der alles abgeblasen. Also im Großen und Ganzen war es okay, trotzdem war ich nach 20 Minuten weg. Deshalb wollte ich euch nur sagen, falls ihr dahin gefahren seid, um mich zu sehen oder so, ich habe es ja nie angekündigt, dann verzeiht mir. Ich küsse eure Herzen, viel Spaß mit dem Video jetzt. Jungs, ich sage euch ehrlich, komm mal kurz hier rein. Katar hat uns er sagt, Bruder, Premium-Plätze für dich, komm vorbei. Erster Köftespieß, ein Meme ist auf deinen Nacken entstanden. Ich will unbedingt, dass du hier am Start bist. Eröffnungstag, dies, das, so. Auf No, ich will keine werbungmäßigen Flex. Bruder, ich komm vorbei. Roast ist Jahannam. Kinder springen auf mein Auto. Ich war so kurz davor, so auszuschalten. Okay, ich habe einen 2 Racks Pullover an und schwitze wie ein Hund. Yo, Katar, lass uns jetzt mal hinsetzen, wo ist das Restaurant? Plot Twist, es gibt keins. Es gibt nur Stehplätze. Das ist die VIP Lounge, wo wir gerade sind. Auf Knast angelehnt von damals. Wir gehen mal hier hin. Bester Durchgang. Gleich sehen wir ein paar Hawaiis. So, Hawaii 1. So, hier ist Hawaii 3. Treppe ist zu hoch. Okay, Hawaii 5 und 6. Das ist jetzt. Hier ist Hawaii 3 und 4, 5 und 6. Wir wurden komplett komplett. Wir testen gleich den Köftespieß und sagen dann hier. Ich habe große erlaubt herzukommen, wirklich nur geregelt. Sascha hat dann nicht über ein bisschen Responsibility übernommen, deshalb darf er hier sein Zeugnis sehen. Direkt Einnahmen gehen natürlich an den Bürger. Ich habe eine sehr wichtige Frage. Ja, bitte. Köftespieß ohne Reden ist alles gut, aber wo ist diese All-You-Can-Drink-mäßige Eiranmaschine? Wo ist sie? Die suche ich auch. Oh mein Gott! Nicht, aber nicht zum selber zapfen, Freunde. Das ist nicht zum selber zapfen. Katar zahlt uns nicht mal irgendwas. Was macht ihr? Er hat auf meinen Nacken diesen Meme aufgebaut, macht einen Laden auf und ich muss noch die Sicherheit machen. Ich bin voller Schweiß, es ist sehr heiß wie ein Fest. Und der erste Köftespieß wird jetzt gemacht und ich muss ihn essen. Köftespieß to go. Wenn ich Magenvergiftung habe, verklagt Jiva. Seinen Nachnamen blende ich noch ein. Aber gib mir einfach nur einen Köftespieß. Der erste Köftespieß geht jetzt über die Ladentheke. Der allererste! Allererste. Der allererste! Komm, weiß rein.
Müslüman Hamude, Hamude. Warte nach Geschmack. Doch, der ist geil. Jawohl, Junge! Lecker. Damit ihr das sehen könnt, konsistenzmäßig. Köftespieß, Tomaten, Zwiebeln, Salat, Soße und Brot, damit man es mitnimmt. Von hier wird das alles nach draußen gekocht. Hoppa. Haus ist voll. Müslüman Hamude, Hamude. Jawohl, Junge! Okay, Friends, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch nicht gefallen hat, dann ist das wohl komplett egal. Dankeschön, dass ihr so lange zugeschaut habt. Meine hässliche Fresse. Und ich hoffe, dass das Video wieder gelb ist. Assalamu alaikum.